Hallo liebe Atlantikfreunde, ihr wollt ja in der nächsten Saison wieder am Atlantik vorbeifahren. So, zu den Meeresfrüchten gehören auch Austern, da kommt ihr nicht dran vorbei. So, diese Austern muss man knacken, also hier knacken und dann nicht hier aufhebeln, sondern ich zeige euch, wie das geht. So, diese Austern muss man knacken und dazu braucht man Werkzeug und das sehen wir hier. So, wir haben hier mal unsere Austernmesser und hier haben wir das Austernmesser, was halt hier in diesem Angebot dabei war. Das taugt nichts. Das hat keinen Schutz, hat zwar einen guten Griff, aber keinen Schutz. Das nehmt besser nicht. So, warum haben wir hier zwei? Jeder hat von uns ein Austernmesser und wenn Grand Marais ist, dann suchen wir natürlich auf dem Meeresboden auch Austern. Felsenaustern wachsen natürlich am Felsen und dann können wir die aufbrechen und das Innere herausholen, in eine kleine Schale tun und das nehmen wir mit und machen was Leckeres draus. Dieses Austernmesser hat hier einen Schutz. Es ist sehr spitz, auf beiden Seiten geschliffen, damit man auch etwas durchschneiden kann. Natürlich auch für Linkshänder geeignet. Und ihr müsst hier also eindringen und wenn ihr hier mal abrutscht, dann seid ihr hier mit der Auster am Schutz und wenn der Schutz nicht da ist, dann kann das schon mal ziemlich wehtun. Schreibt uns mal in den Kommentaren, wie ihr eure Austern esst und was ihr so für Erfahrungen damit habt. So, was brauchen wir noch dazu? Neben dem Austernmesser brauchen wir noch ein Tuch, um die Auster zu fixieren. Dann brauchen wir eine Schüssel mit Wasser, um dann die aufgebrochene Auster auszuspülen, damit das beim Essen nicht in den Zähnen knirscht. Und hier kommt der Atlantik rein, den brauchen wir nachher wieder. Und hier kommt die fertig vorbereitete Auster rein. So, wie das funktioniert mit dem Knacken, das zeige ich euch jetzt. So, jetzt zeige ich euch mal, wie man das aufmacht. Also wir nehmen die Auster hier und fixieren die hier. Und dann dringen wir hier ein. Das ist ziemlich schwierig. Hier hinten in der Wurzel. Und jetzt sind wir schon drin. Und jetzt lösen wir den Deckel hier oben. So, dann gießen wir als erstes mal den Atlantik ab. So, dann ziehen wir den Deckel ab. Der kommt weg. So, dann spüren wir die Auster hier kurz ab, weil es hat ja geknirscht beim Öffnen. Dann lösen wir die Auster raus. Die ist ja hier auch auf einem Fuß. Und schon ist die erste Auster vorbereitet. So, fertig. Und jetzt kommt gleich nach dem Aufräumen das erste Rezept. Das erste Rezept, ihr habt es schon geahnt. Also eine Zitrone aufschneiden. Dann nehmt ihr euch eine Auster, träufelt Zitrone drüber. Damit gart das Muskelfleisch und wird sehr zart. Wunderbar festes Muskelfleisch. Dann kommt ein wenig Atlantik dazu. Ja, und dann weg damit. Das erinnert mich doch sehr stark an den Urlaub. Ja, und dann wird es Zeit für das nächste Rezept. Bis gleich. So, wir nehmen uns jetzt die Austern, die wir hier ausgelöst haben. Die kommen hier rein. So, das wird jetzt hier ordentlich gegart in der Butter, in der gesalzenen Butter. So, und dann wird gepfeffert, gesalzen ist ja schon durch die Butter. So, jetzt machen wir das ganze Ofen fertig. Nehmen das hier vom Herd. Dann kommt unsere Muschel hier wieder rein.
Dann wird das Ganze hübsch dekoriert mit dem Käse. Einmal hier drüber. Dann kommt das in unseren Spezialtopf. Ja, dann den Deckel drauf und ab auf den Kocher. Ihr wisst ja, diesen Backofen kennt ihr schon. Liebe Reisefreunde, jetzt habt ihr 2 Rezepte. Ausprobieren ist jetzt kein Problem mehr. Und denkt dran, ihr bekommt die Austern zum Beispiel in Frankreich viel billiger als in Deutschland. Tschüss!